laut und klar. Kommente des Tages von der Trainerin Julia. इस interessiere mich sehr für Sport है. स्पोर्ट है, कहाँ स्पोर्ट है? Sport. इंटरसियर बोला तुमने, इंटरसियर, इस इंटरसियर है Ich interessiere mich sehr für Sport. स्पोर्ट, या Ich bin Trainerin. Ich bin Ich bin Trainerin. Trainerin. Ich bin Trainerin in einem Sportverein in Düsseldorf. Ich mag meine Arbeit. Ich freue mich sehr zum Beispiel über die Erfolge der Kinder. Wir lachen viel zusammen und die Kinder und ich. Wir freuen uns oft aufs Training, aber manchmal rege ich mich auch über die Kinder auf. Manchmal sind sie laut und hören nicht zu. Das mag ich nicht, aber das ist wahrscheinlich normal. Es ist ein toller Beruf und ich mag meinen Job. Okay. So es ist ein toller Beruf. It's a wonderful profession. I like my job. Ich interessiere mich. So reflexive is there. Kommentar des Tages von der Trainerin Julia Künzle. Ich interessiere mich sehr für Sport. I'm interested in Sport. Ich bin Trainerin in einem Sportverein in Luzern. स्विट्जरलैंड के लुत्सर्न में एक स्पोर्ट्स क्लब में ये ट्रेनर है. Ich mag meine Arbeit. So mögen Akkusativ, that's why meine Arbeit. I like my job, my work. Ich freue mich zum Beispiel über die Erfolge der Kinder. ये der यहाँ कौन सा ग्रामर है? ये कौन सी ग्रामर है यहाँ पे? Der Kinder. Ich Genitive. Ja, ich freue mich. I'm happy about on the success of the children. बच्चे सीख के कुछ करते हैं तो खुशी होती है. Wir lachen viel zusammen. We laugh a lot. Und die Kinder und ich, wir freuen uns oft aufs Training. Wir freuen uns. ट्रेनिंग को लेके हम लोग एक्साइटेड रहते हैं, मतलब ऐसे नहीं, बोरिंग नहीं लगती, अगले दिन वेट करते हैं ट्रेनिंग का. Aber manchmal rege ich mich auch über die Kinder auf. कभी कभी थोड़ा गुस्सा सा, नाराजगी भी होती है बच्चों पे. Manchmal sind sie laut und hören nicht zu. Sometimes they are too loud and they don't listen me. Hören nicht zu. Zuhören का मतलब है ध्यान से सुनना. Separable verb. Das mag ich nicht. I don't like that. Aber das ist wahrscheinlich normal. But probably it's normal. Es ist ein toller Beruf. It's a wonderful profession und ich mag meinen Job. And I like my job. So sie sagt über Kinder. Was ist normal? Was ist normal? Das normal ist normal. Normal. It's normal. कि बच्चे ऐसे ही करते होंगे. Das ist wahrscheinlich मतलब probably. Vielleicht. Wahrscheinlich ist vielleicht. She is not sure about. कि शायद बच्चे ऐसे ही करते हैं, तो मुझे इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए. Ich denke, das ist normal, hat sie gesagt. Klar. So haben wir diese Führübungen, Gartenarbeit, Newsletter, Informationen. Diktat. Ja, wir können Diktat führen. Okay, gute Idee. Ja, vielleicht. Das machen wir. Okay? Ich sage und Sie sollten schreiben. Haben Sie einen Kuli dabei? Yes, sir. Okay, dann ich lese etwas. Sie sollten schreiben. Vielen lieben Dank. Mohit hat das gesagt. Willkommen. Ja, bitte schon. Das ist mir eine Freude. Ja, bitte. Ich sage und Sie schreiben. Ich lese von einem Buch. Das ist ein Geheimnis. Right. Bitte schon. Sind Sie bereit? Können wir gerade beginnen? Yeah. Okay, dann. We can't.
Wir können. Wir sind bereit. Okay. Dr. Winter weiß es. The English one. Dr. Winter weiß es. Das war dann Titel. Jetzt. Kennen Sie das? Kennen Sie das? Kennen Sie das? Fragezeichen. Fragezeichen? Question mark. Kennen Sie das? Sie schreiben am Abend einen Brief. Sie schreiben am Abend einen Brief. Sie schreiben am Abend einen Brief, Komma, stecken. Sie schreiben am Abend einen Brief, Komma, stecken ihn in einen Umschlag. Stecken ihn in einen Umschlag und kleben die Briefmarke auf. Und kleben die Briefmarke auf. Punkt. Dann schreiben Sie die Adresse. Dann schreiben Sie die Adresse. Und den Absender. Und den Absender auf den Umschlag. Auf den Umschlag. Und stecken den Brief in die Manteltasche. Und stecken den Brief in die Manteltasche. Und stecken den Brief in die Manteltasche. In die Manteltasche. Punkt. Am nächsten Morgen fahren Sie zur Arbeit. Am nächsten Morgen fahren Sie zur Arbeit. Punkt. Fahren Sie zur Arbeit. Punkt. Sie laufen an zwei Briefkästen. Sie laufen an zwei Briefkästen und an der Post am Bahnhof vorbei. An der Post am Bahnhof vorbei. Punkt. Abends kommen Sie nach Hause. Abends kommen Sie nach Hause und ziehen den Mantel aus. Abends kommen Sie nach Hause und ziehen den Mantel aus. Ziehen den Mantel aus. Punkt. Ziehen den Mantel aus. Punkt. Und was ist in der Tasche? Und was ist in der Tasche? Fragezeichen.
Richtig. Richtig. Punkt. Der Brief. Der Brief. Imperative Zeichen. Mist. Imperative Zeichen. Sie haben den Brief. Sie haben den Brief nicht eingeworfen. Sie haben den Brief nicht eingeworfen. Sie haben den Brief nicht eingeworfen. Okay? Jetzt gucken Sie mal, was Sie geschrieben haben. Einmal selbst lesen und Foto in die Gruppe schicken. Dann zeige ich Ihnen. Ja? einmal फोटो इन दी ग्रुप है, जानबूझ के फोटो में ग्रुप में भिजवाता हूँ ताकि सबको पता चले कि आपने क्या लिखा है, क्योंकि किसी ने गैप भी छोड़ा है तो वो भी पता चल जाए कि इसने जो गैप छोड़ा है. ओके, und dann zeige ich euch. Ja. So, ich warte, bis Ihre Beta in die Gruppe kommen. Moment. Geschickt? Yes, sir. Ja. Rishu hat geschickt, also das heißt, Joshua hat geschickt, okay, Abhishek hat geschickt, Manish, Suraj, Joseph auch, Rishu auch und Antesh auch. Jetzt kann ich euch scheiden. Also, wo sind wir dann? Moment. Hier, also, diese Seite 88. Moment. Hier kann man checken. Selbst korrigieren, खुद चेक करो और फिर मिस्टेक भी ग्रुप में लिख दो काउंट करके. 8 oder 5 oder ja. Bitte geben Sie mir doch ja. Ja, so kann man korrigieren selbst.